Mir maachen haut Lärm, om onse Äsche zu befreien. Oder mir si ons Hënn, laden wir alle dazu ein. Ja, mir maachen haut Lärm. Lauter als en Polenböller bei Nacht. Steh auf, geh raus, Junge, bleib wach. Denn er biet in dein Viertel rein Krach. Mach dein Herz auf, wie beim Bypass. Mit der Ali auf die Bühne, pumpt den Sound. Deine Haarpracht wird vom Bass umgebaut. Filmfrisur, wie können die nur? Ha! Aus jeder Boombox weht der Wind der Gegenkultur. Oh ja, Menschen sind strange, aber das mag ich. Die Kids sind okay, man, sie gehen auf die Straße für ihre Zukunft und alles, was atmet, also auch für dich. Checkst du das gar nicht? Wir sind komplett gegen, komplett dagegen. Faust in die Luft, den Kopf mit bewegen. Komplett gegen, komplett dagegen. Kommt mit uns mit für Love, Peace und Leben. Um unsere Asche zu befreien. Oder wenn sie uns hören, laden wir alle dazu ein. Ja, wir machen heute Lärm. Geht ab, geht ab, geht ab. Was geht ab, geht ab, geht ab. Ja, wir machen heute Lärm. Geht ab, geht ab, geht ab. Was geht ab, geht ab, geht ab. Lass die Drastik, Bass den Hass weg. Herzgymnastik, neuestes Must-Have. Leben, leben lassen ist die Kür hier. Gegen, gegen, Digi, aber für, Wir für. ecken an den 40 Tonner in der Gasse im Weinkaff. Reißt das Haus ab, weil jeder hier rein darf. Die Seele sagt dir nein, Mann, ich will noch nicht gehen. Auf dem Pegel hier kann endlich niemand mehr was verstehen. Was? Dann macht die Mics an, spring in den Moshpit. Air Force 5, 5 Sterne im Cockpit. Wir rocken to the Dome, komm, benutzt mal deinen Kopf mit. Für, gegen, gegen, wer von euch kommt mit? Wir sind komplett gegen, komplett dagegen. Faust in die Luft, den Kopf mit bewegen. Komplett gegen, komplett dagegen. Kommt mit uns mit für Love, Peace und Leben. Um unsere Asche zu befreien. Oder wenn sie uns hören, laden wir alle dazu ein. Ja, wir machen heute Lärm. Geht ab, geht ab, geht ab. Was geht ab, geht ab, geht ab. Ja, wir machen heute Lärm. Geht ab, geht ab, geht ab. Was geht ab, geht ab, geht ab. 5 Sterne, das ist safe, wir waren noch nie wie. Komm individuell wie der dritte von den Bee Gees. Samstagnacht, Fieber schon am Montagmorgen. Mach dir keinen Kopf, nein, mach dir keine Sorgen. Lauter, dreh die Pegel auf rot. Lauter, ja, wir machen das so. Lauter, auf einmal hören sie das.